Am Donnerstag mehr Wolken als Sonne. Trotzdem wird es noch mal heiß. Am Morgen liegen die Temperaturen noch bei 17 Grad, am Nachmittag und Abend bei 30 Grad. In der Nacht ist es stark bewölkt bei 16 bis 18 Grad. Es bleibt heiß und es bleibt trocken. Die Temperaturen steigen am Freitag auf 29, am Samstag ebenfalls auf 29 und am Sonntag bis auf 31 Grad. Dazu mal mehr, mal weniger Wolken. Regen ist nicht in Sicht.